Wir sind den 31. Januar 2015. Eng Delegation vom Conseil d'Administration von der Jungbauer Jung Winzer Service de Coopération aus NRW an de Burkina Faso. De Philipp, de Romain und Jacqueline holen das Reis am Kader von einer Mission de Suivi op sich. No knapp 5000 Fluchtkilometer vu Lützeburg iwwer Paris op Ouagadougou geht et Damm am 4x4 iwwer méi oder Manner befestigt Pisten weiter bis op Bimasco. Dat douf wo de Centre Technologique de l'Amélioration de l'Attraction a Sinn kurz CTAA baséiert das. De Burkina Faso as e Staat der Westafrika huet rund 17 Millionen Einwohner an pro Kaberkommes leit bei $711 am Joer. Die Landwirtschaft stellt rund 30% vom Bruttoinlandprodukt und beschäftigt 85% von der aktiver Population. Damit spielt die Landwirtschaft am Burkina Faso eine wichtige Rolle, an wie die ONG zu dieser Mission kommt, das erklärt das Romain Richer. Es waren letzte jungen Bauern, die für über 55 Jahre hier für die erste Kehr hingekommen sind, für ihren Freunde, ihre Kollegen am landwirtschaftlichen Bereich, am landwirtschaftlichen Milieu zu unterstützen, zu helfen. Die Methoden, die sie schon hatten, die ganz gut waren, und noch weiter natürlich auch ganz gut sind, mir zu gucken, weil wie können vielleicht bei einer anderen Methode eben zusammen etwas zu developieren, für eben zusammen können eine bessere Rolle zu kreieren. Neue Methoden, sichere Methoden können aufzubauen. Voilà, so ist natürlich mit dem ersten Start für über 55 Jahre, also so, dass über all die Jahrzehnte natürlich viele Freundschaften entstanden sind. Den Antoine Maillet für Hirnlo, beim Namen zu nennen, war den ersten, aber hier war nicht der letzte, mit sie ganz viel noch ihm auch weiterhin kommen. Und es sind verschiedene, die bis heute noch all den Jahren noch immer Gruppen begleiten, ganz aktiv eben noch an unserem Conseil d'Administration sind. Und ja, so was nun sich eine Geschichte, eine Freundschaftsgeschichte, eine Familiengeschichte, die hier entstanden ist. Wie doch heute an unseren Statuten steht, sind wir am landwirtschaftlichen Bereich tätig, also die landwirtschaftliche Bevölkerung leider ist im Herz. Also es ist für uns selbstverständlich, dass wir immer bei den Racinen gehen, natürlich als Racinen sind so tief verwurzelt am Burkina Faso, dass es für uns selbstverständlich ist, eben noch weiterhin ein Projekt zu haben oder Projekten, das gehen immer mehr. Von natürlich eben noch den ganz großen Projekt CTAA, natürlich eine Selbstverständlichkeit, das für auch dort Leute hin und zu helfen, mit ihnen da etwas aufzubauen. Bei dieser Visite steht für allem der Kontakt mit den lokalen Partnern an den Progress vom Projekt am Vordergrund. Im Programm stehen dafür eine solche Reunionen CTAA an eine informelle Gespräche, zum Beispiel mit der Präfektur, der Schwester von Imasco oder der Equipe aus der Auberge Morenga. Der wichtigste Teil von dieser Reise ist der Komitee de Pilotage. Bei der Ouverture von Jean-Christophe Yameogo, Präsident von der Partner-ONG Association Les Mains Unies du Sahel, sind eng solche lokale Akteure präsent, wie Madame le Préfet von Imasco, eng Delegation vom Ministère de l'Agriculture, Comité Villageois du Développement est Pilote-Tiefer sowie Personal vom CTAA. En souhaitant plein succès à nos travaux, je déclare ouvert le comité de pilotage stratégique 2015 du projet CTA. Je vous remercie. Né Yibiogo, Yibio Kibare. L'année dernière, j'avais promis de parler aujourd'hui, pendant cette semaine, le moré. Et vous voyez, je suis en train d'apprendre le moré. C'est facile, ça c'est. Das Ministère de la Coopération verlangt von den konventionierten ONG, dass Projekte genauestens begleitet werden. Dazu gehört das Suivi von den Projekten über Rapporten, telefonisch, an E-Mail-Austausch, aber auch die Visiten am Terrain. Wer eine Visiten am Kader von einem Projekt stehen, aber ihr Ziel ist, das erklärt das Jacqueline Monville, responsable für die Projekte. Die Visiten müssen entstehen während des Projekts, während des Projekts und nach dem Projekt. Das ist ideal, wenn möglich ist. Vielleicht gucken wir die Situation am Terrain, wie sind die Besoin vom Terrain, vom Leid, für das alles gut geklärt gehen an dem Projekt, an alles viel gesehen an dem Projekt nützlich machen für die Beneficiären. Du musst auch Leid kennenlernen. Du schaffst nur mit Partnern während 1 Jahr, 2 Jahre bis 4 Jahre lang. Du musst auch die Leute nicht nur bei Telefon oder bei Mail können, aber auch gesehen, schwätzen, an einen guten Kontakt zu haben. Sonst ist es schwer, eine gute Kollaboration auch zusammen zu haben.
auch mit Beneficiären zu schwätzen, angucken, wie ist die Situation, was müssen wir ändern, vielleicht an dem Projekt oder besser machen oder anders machen. Das ist auch ein ganz Prozess. Und dann als auch die Kontrolle. Während des Projekts muss du und du regelmäßig kontrollieren, ob Aktivitäten gemacht sind wie vorgesehen oder anders oder sind du extra Freien kommen oder Changements an dem Projekt und das auch an den ganzen Suivi zu summen. Bei dieser Mission huet als Gruppe awer doiwwer aus vun der Gelegenheet profitéiert Comité Villageois du Développement kurz CVD zu Wort kommen ze losen. Sie sind Lokalpartner aus de Pilotdiefer an die Direktbeneficiäre vun de Projekten. Dofir sitzen als 3 Ambassadeure mat den CVD no mëtteschen enger lockerer konstruktiver rund ze summen. Dobei geht et fir an allem drin de CVD aus den Diefer Imasco, Qualmat, Yogo an Sabuna hier Erwerdungen a Besoen und Formatiounen zu beschwätzen. Für dat Kommunikation noch reibungslos klappt, huet der Präsident vun der Partnerorganisation sech als Dolmetscher fir sie gesät. Voilà. Donc, rien, ton mignon tiri. Yam ha tignev na sonsneva ou bien na formation. Ton mignon bâti à tiller. Comme voilà indemnité là-bas, de séjour là, aya, tu vas me débrouiller. Voilà. Donc c'est ça quoi. Donc on se disait qu'en réalité c'est pas... Ils auront des frais, ils vont se déplacer, ou alors ils passent toute une journée dans la formation. Voilà. Ils ne peuvent pas travailler chez eux pendant ce temps-là. Wie Formationen im CTA auflaufen, dat erklärt es den Antoine Tarpinger, technischen Direktor und responsable von den Formationen im Zentrum. Le lundi matin, on reçoit tout le monde dans la salle de réunion. On présente d'abord le programme, ils amènent le programme et maintenant on commence par le thème retenu, par nécessité d'avoir en tout cas le temps. On commence d'abord sur la présentation théorique de la cassine. On présente l'âne, on présente pourquoi. On montre pourquoi on a retenu l'âne pour ce centre. Sur le terrain, tous les modules qui ont été vus dans la salle, on le pratique sur le terrain. La phase pratique prend 4 jours. Après la phase pratique, on passe encore à la salle pour voir les difficultés et les suggestions. On collecte les difficultés et les difficultés peuvent être d'ordre de la réception des producteurs, comment nous les avons reçus, comment ils ont compris, comment les animateurs se sont comportés envers eux. Et maintenant, ils donnent leurs suggestions par rapport à tout ce qui a été dit. Donc, à chaque fin de formation, on récolte les suggestions, on évalue la formation. Et maintenant, on se dit au revoir et les prochaines formations. Neben dem formellen Deel vun der Reunionen stehen auch Aktivitäten wie die Visit vom Atelier an dem Casino produziert, gehen an eng Visitidee vom CTA auch im Programm. Bei diesen Visiten geht es für alle auch darum zu sehen, wenn der bestimmte Terrain weitergehen. Es geht auch davon profitiert, informell über zukünftige Ideen von Projekten zu schwätzen und noch für den Alltag von unseren Freunden am Burkina ausgesät. Oh, c'est la bonne. Oh, c'est un bon. Whatever.
Sech fir eng ONG engagéieren, dat heecht fir mech Frënn begéinen. Ich gif dat so als mein Pas de départ beschreiben. Ich denke net gi ganz viel Mënschen déi sech fir eng ONG engagéieren, op professionellem Niveau, oplo als Benevoler. An ich denken, dat das ganz wichtig zu verstoen, dat Wammer eis opmachen fir een Projekt zu organiiséieren, e Projekt zu realiseieren, da geht het net nem de Projekt, mit geht drums ja Menschen zu begegnen an einer bestimmter Situation, an einer bestimmter Lebensphase, gemeinsam eben de Weg zu gehen. Das ist immer dat mir de Menschen bringen, me eben mir können noch ganz viel von hinne lehren. Also hast du sich gegenseitig stärken, wat bei seinem Projekt geschieht. Sich für eng ONG engagieren, hecht Frënn begegnen. Ich denke, dass Menge Menü den Schritt, den man solle machen, an dem evaluieren, sich un ein Projekt rund trauen, weil wenn man dat machen, ja dann hast wirklich eine Gemeinschaft do, die stärkt, an die wirklich können Menschen als Freunden, als alle guten Führer bringen. Für den Erfolg vom CTA zu unterstützen, waren als 3 Member bei dieser Reise op Prospektion für ein neues Projekt, bei dem der CTA eine wichtige Rolle wird spielen. No 10 Tage Mission am Burkina Faso man de Philipp, de Romain und Jacqueline sich aber op den Heimweh. Zurück zu Lützeburg gi sie von den anderen Membern vom Conseil d'Administration mit ihren Rapporten an André erwärt, für die Arbeit im Projekt CTA weiter zu feiern.